Herzlich willkommen zu diesem Spiel, bei dem die Heimmannschaft vielleicht ein bisschen Bammel hat, Sebastian, denn zuletzt haben sich die Gäste durchgesetzt. Ja, es war ja häufig eine ganz enge Angelegenheit zwischen diesen beiden Teams. Und ja, ich bin heute mal gespannt, wer die Oberhand behält. Ich freue mich jedenfalls auf diese 90 Minuten. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. Ganz weiter Ball vom Keeper. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, schön gemacht. Sauber geklärt vom Torwart. So, früh in der Partie gibt's einen Eckball. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. So, das könnte jetzt seine große Chance sein. Gut gespielt. Wenn sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Ein schöner Pass in den, Riesenmöglichkeit. Ja, bei dem Spiel möchte man natürlich gerne Torhüter sein. So oft haben sich die beiden schon auszeichnen können. Die halten wirklich klasse. Keine Tore bis jetzt. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Richtige Entscheidung. Und nur raus damit, raus! Ja, und sowas läuft unter dem Oberbegriff Ballkontrolle. Das ist einfach super, wie die da hinten drin stehen. Taktisch ganz diszipliniert. Alle Angreifer sind jetzt in der gegnerischen Hälfte postiert. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Tja, wundert sich hier einer im Stadion, dass der Schiedsrichter da Gelb gibt? Natürlich nicht. Ich weiß nicht, warum er über diese gelbe Karte überhaupt diskutiert. Das war ein klares Foul. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, das könnte eine Möglichkeit geben. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Ecke. Ja, viel zu schwach der Ball, überhaupt kein Problem für den Keeper. Weg mit dem Ball. Ja, das sieht gut aus. Und auf der Linie gerettet. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. So, den muss er jetzt verwandeln. Oh, das sieht gut aus. Und jetzt muss er schießen. Oh, Tor! Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Und Und der hat das Auge, um solche Bälle spielen zu können. Herrlicher Pass. Nee, das war zu schwach. Keine Schwierigkeit für den Keeper hier, den Ball abzuwehren. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Zieh ab, Junge! Jetzt komm. Herrlich platziert. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, und das ist eine Spezialität dieser Mannschaft. Das Konterspiel, das passt einfach. Und davon konnten wir uns gerade wieder überzeugen. Ja, klare Sache, logisch. Freistoß. Völlig frei kann er sich da bewegen. Jetzt hat er den Platz. Da waren die Zuschauer schon aufgesprungen. Fast alle hatten den Ball drin gesehen und er bringt die Fingerspitzen noch dazwischen. So haben sie das im Training geübt. Ja, was macht er jetzt? Ich glaube, er flankt. Schöne Flanke. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. So, beide Mannschaften haben je ein Tor erzielt und dann steht's logischerweise zur Pause 1:1. Das ist ja noch nicht so viel passiert, aber das liegt natürlich vor allem daran, dass beide so konzentriert sind. Bin gespannt, ob das in der zweiten Halbzeit auch so eng bleibt. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. So, jetzt wird's gefährlich. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. So wollen wir das sehen. Er hat auch keine Möglichkeit, mal nach vorne zu spielen. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Ja, das sah doch eigentlich nach einem sicheren Tor aus, aber der Keeper hat ausgezeichnet pariert. Ja, da gibt's ja überhaupt keinen Durchblick. So, jetzt warten sie in der Mitte auf seine Hereingabe. Genau auf den Keeper. Was für ein Treffer! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Nach vorne geklärt. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Hat den Ball zurückerobert. Oh, das war clever gepasst. Und wie der den rausholt, einfach spitze. Mensch, ist der Torhüter heute gut drauf, hat schon so viele Chancen vereitelt. Also die Führung ist bis jetzt nur ihm zu verdanken. Ja, jetzt versuchen sie, hinten dicht zu machen. Klasse, wie er den spielt. Und das ist die richtige Marschroute. Die Verteidigung über die Flügel ausspielen. Ja, die Flanke war einfach nicht scharf genug gezogen. Überhaupt kein Problem. Ja, bloß weg damit. Los, schieß, Junge! Oh, das hätte gefährlich werden können, wenn der Abwehrspieler den Ball nicht abgefälscht hätte. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. So, jetzt hat er das Spiel erstmal beruhigt. Ein Weltklasse-Pass. Kann er die Möglichkeit nutzen? Super Flanke. Gut gehalten, aber das könnte noch eine Chance sein. So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Ja, klasse Abwehrleistung. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Achtung, jetzt brennt's. Und warum haben sie da hinten so geschlafen? Das wird sich ihr Trainer auch fragen. Aber bitteschön, das ist jetzt die Quittung, das ist der Ausgleich. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Und jetzt wechselt der Trainer gleich doppelt aus. Und nach diesem Ausgleichstor gebe ich hier keine Prognose mehr ab, ob's heute noch einen Sieger gibt. So, und jetzt doppelte Auswechslung. Gleich zwei Spieler kommen neu in die Partie. Ja, so gibt es überhaupt kein Durchkommen für den gegnerischen Angreifer. Klasse gespielt. Nutzt er die Chance? Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und an diesen Kopfball überhaupt noch ranzukommen, das war schon ein echtes Kunststück. Und wenn sie noch 2 Stunden spielen, an diesem Torhüter ist es heute ganz schwer vorbeizukommen. Ja, und er kann natürlich beurteilen. Das war eine ganz wichtige Parade. So, das war's. Und angesichts der Spielanteile geht dieses 2:2 für mich völlig in Ordnung. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.